Ja, was is denn das da? Ja, was soll denn das sei? Das schaut irgendwie aus wie eine Presse oder so, oder? Pedros Tagebuch. Sag einmal, das is doch diese Glasscheibe, gell? Ja, so, man kennt do rein. Aber es fehlt mir noch was. Ein Teil fehlt mir noch. So, mal, sonst nix mehr. Jetzt hätt ich gemeint, da is mehr drin. Jetzt hab ich grad noch eine Schöpfkelle und eine Metallsäge. Ja, was is denn das da? Da fehlt mir was. Ja, da schau her. Jetzt brauch ich eine Gießkanne. Ach so, pass auf. Bissel malen. Und zwar malen nach Zahlen. Das war das Gemälde. Dann brauch ich eine Schleife. Die ist da hinten. Was soll denn das sein? Ein Kescher. Warte mal. Ich fang den Schmetterling. Die Obstschale. Dann brauch ich wieder mal einen Fächer, gell? Zum wiederholt Male. Wo ist der Fächer? Da ist er. Doktor Gecko. Ein Schuh. Den haben wir da. Eine Gottesanbeterin. Streitkolben. Ein Kolben zum Streiten. Wo ist der? Ein Fernrohr. Das Rohr für die Ferne, Thomas. Da ist der Streitkolben. Und dann fehlt mir grad noch die Gießkanne und der Hase. Die Gießkanne. Dafür brauch ich was. Moment. Weg damit. Und dafür krieg ich eine leere Gießkanne und eine Auszeichnung. Oh Gott. Ein Rätsel. Das Rätsel des Todes. Potz Blitz. Hey, warte mal. Ich hab's gewusst, gell? Das hat sich irgendwo angeboten. Dafür hab ich ein Eisenhorn. Und da hab ich eine Ahle. Was ist eine Ahle? Die Gießkanne. Einig. Bleib mit der Ahle. Die Wurzeln versperren mir den Weg. Das heißt wahrscheinlich, dass ich da hinten muss. Ein Eisenhorn. So, mit der Gießkanne. Die kann ich da herstellen. Ja, und dann? Das Eisenhorn. Soll ich das da reinstecken? Nein, nicht. Reinwerfen. Ja, wart einmal. Möcht er das? Ja, das möcht er einschmelzen, schön. Die volle Schöpfkelle. Hey, wart einmal, die Presse. Ja, möcht denn der da was pressen, ha? Der presst mir eine Kugel, schön. Eine Kanonenkugel, pass auf. Die passt bestimmt da rein. Wow. Ein Mordskaliber. Was tu ich damit? Wen soll ich da schießen? Ja, die Wurzeln nicht, oder? Mann, ich werd ein bisschen unlogisch. Ja, möcht der, pass auf. Verstehe, pass auf. Ich hab's gewusst. Ich möcht da ein Loch reinschießen. Im Grunde wär's anders aa gegangen, oder? Aber meistens laufen die Sachen nicht logisch ab. Jetzt hab ich dafür eine volle Gießkanne. Und da war doch irgendwo die Blume, gell? Und die erwacht zu neuem Leben. Ein grüner Edelstein. Wo hat der gefehlt? Irgendwo war das, gell? Mann, ich war da erinnert. Der grüne Edelstein. Ja, der möcht von mir, dass ich die Linsen dreh. Was sagt er? Wenn ich die dreh, bewegt sich die da. Oh, Scheiße. Das könnte ein bissel dauern, gell? Tät ich meinen. Da schau her. Ich muss ja alle Linsen treffen, gell? Zwei fehlen mir noch. Ja, welche drei? Wenn ich die wegdreh, dann geht gar nix mehr. Ja gut, halb so tragisch. Ja, da schau her. Die Carmen. Ja, das ist die Büchse. Moment. Pass auf, ich klau die Büchse. Hallo Wächter, ich hab dich ja schon so sehr vermisst. Weißt du, was das ist? Das ist die legendäre Büchse der Pandora. Weißt du, was darin ist? Sollen wir nachsehen? Jetzt hab ich Floods Plunder schaut. Wer ist denn Flood? Auf jeden Fall hab ich das Armageddon ausgelöst. Und die Kammin hat er erschlungen. Ja, lebt die noch? Um Gottes Willen. Eine geheime Tür. Welche? Die da. Ein Knopf. Wo ist die Fernbedienung? Ja, pass auf, mir fehlt irgendwas. Ja, wie schaut denn da aus? Was möcht ich? Einen Presslufthammer. Nehmen wir den da. Dann möcht er eine Pfeife. Eine Pfeife. Was war denn das? Ein Ring. Ein Dartpfeil. Eine Libelle. Der Flügel. Ein Wurfstern. Da der zweite Schmetterling. Ein Ring noch. Ein Ring, um sie zu knechten. Was war denn das? Eine Pfeife. Moment. Ein Einhorn. Was tu ich denn damit? Jetzt brauch ich noch die Nummer 6, einen Ring und ein Schild. Was für ein Schild? Und? Ja gut, die Nummer 6. Ein Ring. Das ist kein Ring. Wieso mein Mauszeiger? Ah, da ist er. Der hat sich in Luft aufgelöst. Das war das Schild. Jetzt brauch ich grad noch diesen einen Ring. Ja, wo soll der sein? Ah, da ist er. Was krieg ich? Einen Presslufthammer. Ein Goldbarren, geil. Und ein Stab. Ja, warte mal. Mit dem Stab kann ich doch das hochstemmen. Und sie lebt, da sagt das. Ich dachte, ich wäre tot. Danke. Aber wir müssen hier weg. Wo ist der Ausgang? Der Ausgang, der ist da hinten. Pass auf. Das Gerümpel haben wir mit dem Presslufthammer weggert. Was ist das, der Mars? Und? Die Tür ist offen. Baby, kommt raus. Ich dachte, ich Ja, so, wie schaut denn da aus? Die Sonnenfinsternis ist vollständig. Hier, nimm diesen Schlüssel. Ich habe ihn im geheimen Zimmer meines Bruders gefunden. Bevor dieser Albtraum begann, wusste ich nicht, wozu er diente. Doch nun weiß ich, dass er zu der Säule gehört. Du musst den Dämon aufhalten. Niemand sonst kann es tun. Anderenfalls war Pedros Tod vergeblich. Komm, ein Schlüssel. Die Säule, ja, wart emal. Die Säule, die war doch da unten, gell? Moment, wie schaut denn auf der Karten aus? Nein. Stadtzentrum. Ach, das unten is schon fertig. Na gut. Die Säule. Der gehört da rein, ha? Das is ein Rätsel. Tatsächlich, schön. Ein Rätsel.